Servus Leit, i bin's widder, eier Loisl. Und i bin der Papa. Mir waren heit beim Schwammersucher. Ja, genau. Wir haben ganz viele Pilze. Ja. Mir haben Storbuizel und mir haben Hexenröhring gefunden, gell? Also. Zeig einmal an, a Storbuizel. Das ist ein Steinpilz. Ja, zeig's nochmal näher in die Kamera, was mir für scheene haben. Ja, sehr schön. Ja. Ja, hier ist nur so ein. Das ist a Kapperl von einem Storbuizel. Das ist keine Braunkappe. Na, mei, der Papa mit Schwammerl, i sag's eich, Zeig hat er daherbracht. Gut, dass i mich so gut auskenn. Zeig hat er daherbracht. Was? Ich hab Von Fliegenpilz, weil der so schee ausschaut. Ja. Bis, was war das andere noch? A Knollenblätterbuizel war dabei. Du hast das behauptet. Ich dachte, bitte, der sah so lecker aus. A Gallenröhring, was alles versaut hätt. Also jeden Scheiß nimmt der Papa mit. Hauptsach irgendein Schwammerl. Und i muss dann sagen, ist er gut oder ist er net gut. Und hier habe ich einen Austernpilz. Das ist kein Austernpilz, du Depp, das ist a Storbuizel. Echt? Aber das ist ein Steinpilz, das wusste ich. Ja, das ist aa a Storbuizel, nur a wenig größer. Echt? Sieht ma doch. Und da schau einmal, zeig einmal die scheene Hexenröhring her, die mir gefunden haben. Das da ist ein Hexenröhrling. Ja, die sind aa so angebissen, da sieht ma, dass er net giftig ist. Aha. Ja. Und i beiß ihn jetzt als nächstes an. Und wir haben einen riesen Hexenröhrling. Ja. Den größten ever. Ja, schau, zeig einmal gut in die Kamera nei, die scheene Schwammerl. Ja. Ja, und zeig einmal aa mit dem Stiel. Mit dem Stiel. Nu, sind die net schee? Und woran erkennt man jetzt die, ha? Woran erkennt man's? Weil ausschauen tun se ja mordsgiftig. Ja. Der Papa meint ja immer noch, dass die giftig sind. Ich mag die nicht. Die Steinpilze, ja, die großen Champignons, die nehme ich schon, aber die. Champignons. Storbuizel ist viel kostbarer wie gschissene Champignons, du Saudepp, du Bläder. Echt? Aber das darf ich jetzt wieder net sagen, gell? Du, na, Idiot darf ich net sagen, oder was war's? Ich weiß nicht. Also gesagt, na ja, net, auf alle Fälle. Der Papa kennt sich mit Schwammerl einfach überhaupt net aus. Ich kenne mich mit Pilzen wirklich nicht aus. Ja, das merkt man. Und du hast gesagt, ich soll die jetzt zerschneiden. Ja, damit man das einmal sieht, aa, du kannst da bloß vom Stiel was abschneiden und dann zeigst das gleich in die Kamera nei, damit man sieht, woran man das erkennt. Also soll ich da das so quer durch oder so durch? Du kannst das, na, vielleicht den Kleinen einmal quer durch und das tun wir dann in die Kamera. Der Papa zerschneidt alles und i mag a gute Schwammerlsoß. Mit Zimiknödel. Oh, göttlich. Ja, jetzt schneid einmal durch. Und jetzt schnell in die Kamera. Blau, scheiße. Ja, in die Kamera nei, dass man's sieht. Jetzt ist er blau geworden, der ist giftig. Und jetzt sieht ihr, wie das immer blauer und blauer und blauer wird. Ja, ist das net cool? Ja, eklig. Oh, das ist so cool und das ist ein Hexenröhrling. Und der muss so sein. Ja, der muss so sein. Der muss so blau sein. Ja, der muss so sein. So blau. Ja, muss er. Bist dir da ganz sicher? Mei, oh mei. Ja, freilich bin ich mir sicher. Ich bin doch kein Depp net. Also, im Gegensatz zu manch anderen hier. Ich mag den nicht essen. Ja, musst ja aa net. Musst ja aa nix von der Schwammerlsoß essen. I iss die schon allein. Na ja. Kannst ja en Knödel haben. Ich soll rohen Knödel essen? Ja, und i iss die Schwammerlsoß. Ja, können wir aus den Steinpilzen die Nein, können wir net. Ja, und die Hexenröhrlinge? Ja, da wird die Soß aa total schee blau. Das ist schee, so a hellblaue Soß. Die Soße wird blau. Da bin ich gespannt. So blau wie dei Hemmertel. Das ist ein schönes Hemmertle. Ist der Papa blöd. Also die Soße wird blau. Ja, die wird blau. Dann hast du a blaue Soß über deine Zimiknödel. Na, Leidl, natürlich wird die Soß net blau, aber am Papa kann man ja alles verzeihen, gell? Also die wird jetzt doch nicht blau. Nein, die wird net blau. Ja, gut. Und ja, also du darfst es gar net merken. Also jetzt haben wir so viele schöne Pilze. Ja, weil nämlich unser Anti-Regen-Tanz, der hat ja wohl hervorragend geklappt, gell, Papa? Ja, in der Nacht haben wir den Regentanz gemacht. Holla die Waldfee, holla die Waldfee, holla die Waldfee. Und blitzfix hat's aufgehört zu regnen und am nächsten Tag ist das Thermometer hochgeschossen. Ja. Omal hat's nachher noch geregnet und dann is schee geworren. Und jetzt is wieder so was von hoaß. Und weil's mal so was von hoaß war, deswegen san mer heit in den Wald geflüchtet. Da war's nicht heiß. Ja, das hat der Wald schon an sich. Ja. Na ja, auf alle Fälle, mir putzen jetzt die Schwammerl und nachher machen wir Schwammerlsoß. Ja. Also, es gibt schon jede Menge Schwammerl heit. Los geht's, aber net nix Giftiges pflücken, nix Giftiges. Nee, nicht die roten mit den weißen Punkten. Genau. Also nachher, servus. Servus.